Der Weihnachtsfeier war, ja, das war echt das. Er war wild. Bein da. Und du nur so. Habe Derek Kid Rap, grüß dich. Auch wieder da. Gut schaust du aus. Ebenfalls, ja. Danke. Urlaub hat uns gut getan, glaube ich. Sehr gut. Ja. Ich hab gar nicht so viel getrunken, Nein? außer jeden Tag. Ja, schon. Nein, ich war 2 Tage oder 3 Tage krank nach Silvester. Da habe ich 2 Tage nichts getrunken. Dann war ich schon wieder Gig. Ja, da kannst du nichts machen. Aber der hat ja 4 gekriegt, muss man ganz klar sagen. Ja. Ich weiß nicht, das ist das Schlimme. Also ich finde, die Weihnachtszeit rum ist irgendwie so eine brutal trinklastige Zeit. Ja. Das ist so ein, wie soll ich sagen, ich trinke wirklich jeden Tag. Ja. Ich glaube, nur 3 richtige Reisch gehabt und Ja. nur 4, glaube ich. Ja. Aber trotzdem jeden Tag so kontinuierlich so 2. Ja. Also Vollgranaten habe ich noch eine gehabt. Ja. Ja, ja gut, das wird beim Kegeln gewesen Ja, sein. genau, bei der Kegel-Vor-Silvester-Party. Da. Also im Gig war ich, also war auch kein Ansatzweise Vollgranaten. Da haben wir die anderen Ja. geglänzt Ja. dafür. Schon, ja, das war ja schon im Urlaub dann. Ja, aber. Ja, gerade noch, Ja. Sonntag noch. Ja. Falls euch interessiert, Deutschrock spielt auf Sabrinas Geburtstag. Ja. Das ist auch schon fix. Ich muss Ja. Kannst bei mir noch ein bisschen lauter machen. Ja. Mei. Ja, muss man erst wieder reinkommen, das ganze Podcasten, gell? Da. Was mir brutal aufgeregt hat, ist, dass alle True Crime Podcasts, die ich so her zum Einschlafen, Ja. alle gleichzeitig Pause gemacht haben. Oh. Ja, das war ganz schlimm. Ja, ich höre in letzter Zeit immer so Pseudo-Wissens-Podcasts. Aber die langweilen mir inzwischen auch schon. Ja, Also so. ja ich will nichts lernen. Nein, eigentlich auch nicht. Ich weiß nicht, warum ich es höre. Ja, Kid Rap, Ja. wusstest du? Weibliche Hyänen. Weibliche Tüpfelhyänen sind größer und dominanter als die Männchen. Sie besitzen sogar ein Pseudoorgan, das wie ein männliches Geschlechtsorgan ausschaut. Das bedeutet, Okay. sie haben alle Vorteile eines Mannes. ja. Unter anderem vielleicht, dass sie am Stehbüseln können. Das war geil. Das war saugut. Haben alle Vorteile einer Frau, aber trotzdem werden sie nach außen wie Männer wahrgenommen, Hey, wenn ich das richtig verstehe. krass. Das ist schon geil. Also, Ja, kluge Hyänen, warum gibt es dann die Typen überhaupt noch? ja. Sind größer und dominanter als die Männchen. Das taugt mir überhaupt gar nicht, muss ich sagen. Na, das klingt nach einer Verschwörung. Sollte man mal einen Riegel vorschieben. Aber mischen wir nicht Ja. rein. Was ist denn so alles passiert? Wir haben jetzt 2 Wochen Pause gemacht, oder? Ja, War schön, man hat einmal gut, dass ich ein bisschen Ja. zu erden, finde ich. ja. Weil ja Weihnachten war. Weihnachten. Wie war's? War's Christkindl brav? Ich Das weiß gar nicht. Christkindl war brav, ja. War entspannter als bei mir. Bin keiner, der wo Weihnachten fortgeht. Nein, Also ja nicht. bin da daheim bei meiner Familie. Bei den Und Liebsten. Bei den Liebsten, ja. Und da gibt es dann was zum Essen. Was gibt's bei euch immer? Unterschiedlich. Echt? Nicht Ja. immer das Gleiche? Nein, so wird immer variiert. Sag Okay. ich mal. Das Rezept, was meiner Mama auf Facebook vorgeschlagen worden ist. Wirklich? Ja, schon, ja. Okay. Mittlerweile. Ja. Was hat's das Jahr gegeben? Oh fuck, scheiße, was hat es gegeben? Schweinemedaillons. Also fein. Sahnesauce? Ja, mit Nette Sahnesauce, Sahnesauce. Beilage? Was? Bandnudeln? Nein, leider Kroketten. Oh. War trotzdem okay, aber Ja, Kroketten und Sauce. Ja. Oh, ja, weiß ich nicht. Krokettenbrei ist schon fett Mayo. Ja, schon richtig fett Mayo. Das ist ein Scheißdreck, habe ich gekriegt. Ja, Nein, Schmarrn. Kroketten kriegst du selten richtig gute. Ja, Aber wenn nicht bei der Mama war. ja, dann. schon, ja. Also es war gut. War halt noch nicht meine Wahl gewesen, aber hey, Weihnachten haben wir was anderes. Egal, ja. Ja. Bei mir gibt's jetzt Weihnachten Raclette. Ja, Meistens an Silvester dann auch wieder. ja. Nein, Silvester mal immer Raclette. Ja. Ja, muss man. Ich weiß nicht, Raclette so geil. Na, mag ich lieber wie Fondue. Bin mir zu 1000% sicher, dass man dieses Ja, Gespräch. gut, Aber ist ja scheißegal. Mag ich alle was, finde ich. Was daran liegt, dass ich noch nie Fondue gegessen habe. Echt? Noch nie. Noch nie? Ich schwöre, hör mal Echt? den Okay. letzten. Doch, Ja. dass du schon mal Käsefondue gegessen hast? Zeit aber nicht, Okay. das Du war meinst, ein- es in Fett hast du noch nie gegessen? Genau, aber Okay. ja, und ich habe auch kein gutes Käsefondue gegessen. Okay. Also, ich habe gesagt, ich war einmal in der Schweiz Ja. und da waren wir bei so, ich weiß gar nicht warum, da haben wir bei Bekannte von einem Freund schlafen dürfen. Ja. Und
die haben unser Käsefondue gemacht, aber dafür, dass sie aus der Schweiz kommen, haben sie trotzdem einfach nur so ein Backel reingehauen. Okay. Die haben ein Backel reingehauen, Ja. mit weiß ich nicht was gemischt und glaube ich, und dann noch viel zu viel Weißwein rein, da. Ja. Und es hat einfach nur nach Wein geschmeckt. Das Beste war dann die Beilagen, also das war dann... Aber ich weiß nicht, wie man ein richtiges Käsefondue... Ja, nicht, aber noch Macht. von dir gegessen. Also ich stelle Nur mir das dann von... Klassische, ja. Das Geile ist, das was ich halt liebe, ist das Schweizer Raclette, was den Ja. Glas so runterschabst. Ja. Leck mich am Arsch. Ja. Ja, nein, müssen wir mal Fondue machen. Ja. Ich habe aber auch daheim so eine Käseschabe. Okay. Also ja. das können wir Aber auch wenn du gerne noch mal. nie Fondue gemacht hast, ist ja traurig. Ja, aber am Ende... Also eigentlich stelle ich es mir schon geil vor, weil es ist ja einfach nur ein Topf mit Fett. Ja, was der Zeiger reinhängst. Gibt es nicht auch so Arschlöcher, die ein Fondue ohne Fett machen, sondern mit Suppenbrühe oder Ja, sowas? schon, ja, das Was ist sind die- das für Menschen? Ja, das ist nicht so geil. Also, das kann man schon auch machen, aber es hat Fett ist ja Geschmacksträger. Wenn ich da nicht so ein Fondue kaufe, ist das Ja. ein Elektrofondue. Also, Da nein, gibt es wahrscheinlich mit Gas auch, oder? Nein, du hast da so Kerzen drunter. Und das reicht für Fett. Also nicht so normale Kerzen, sondern so ein Camping-Ding, weißt du schon. Nein. Wo dann schon eine gescheite Flamme hat. Also aus einer Art Gaskocher. Gasding. Nein, es ist schon, es ist nur. Das ist ein Wachskerzen. Ja, ich weiß nicht, ob es Wachs ist, keine Ahnung. Okay, Vielleicht ist es ein Ethanol oder sowas. Ja, mehr sagt man noch. Also, ja. Okay, Aber ge- gibt es auch elektrisch und erfüllt auch seinen Zweck dann. Ja. okay. Ja, dann gönnen wir das vielleicht einmal. In Ja. den nächsten paar Wochen nehmen wir mal Ja. vor, dass ich mal ein Fettfondue friss. Ja, Und unseren Beefer müssen wir jetzt ja mal schon, gescheit ja. rein. Ja, beim Weber was holen. Ja. Ja. Ja, mei sonst die Feiertage eigentlich relativ entspannt gewesen. Haben wir über die Weihnachtsfeier schon erzählt? Na, stimmt, der Weihnachtsfeier Weihnachtsfeier, war, also. ja, das war echt das. Er war wild. Ja. Er war arg wild. Darfst du gerne erzählen. Okay, also der Plan war eigentlich, nur dass ihr Bescheid wisst, unser Weihnachtsfeier dauert den ganzen Tag. Ja. Und wenn wir sagen den ganzen Tag, dann heißt das den ganzen Tag. Also wir treffen uns um 10 Uhr zum Frühstücken. Spätestens um 10 Uhr zum Frühstücken, wo dann, also überhaupt einen Kaffee, gehen wir da mal gleich Glühwein gesoffen. Wir haben gleich Glühwein Wir haben gesoffen. keinen gell? Kaffee gesoffen. Das war Ja. schon 10 Jahre, Alter. Ja. Ja, dann halt ein bisschen Frühstück, dazu ein kleines Tässchen Glühwein, noch eine zweite Tasse Glühwein. Dann sind wir wieder überrascht worden mit einem Video, mit einem Jahresrückblick von der Sabrina und ein bisschen vom Tom. Aber ich glaube hauptsächlich Sabrina diesmal. Und das machen die zwei, oder in dem Fall Sabrina, wirklich immer großartig, weil sie wissen halt ganz genau, wie gern wir uns selber sehen. Mhm. Und dann hocken wir dann die ganzen 10 bis 20 Minuten, was immer da, hocken wir da und bewundern uns. Ja. Und freuen uns, wie lustige Typen wir sind. Ja. Und auch was für Arschlöcher wir sind, aber vor allem wie widerliche Typen wir Ja, sind. Das schon, ist, ja. Wie viel Aufnahmen es da gibt, wenn wir einen Tom gegen das Bein ficken, Ja. wenn wir uns selber würgen, Ja. also Saufen, rumblären, diese sehr viel Sachen. rumlernen, ja. Ja. Was man halt dieses Jahr gefeiert hat, wir haben unser rotes Buch, das Ja. haben der Kid Rap und ich 2015 angefangen, wo wir eigentlich immer, wo es uns langweilig war, Ideen reingeschrieben haben und das verfilmen, das haben die verfilmt. Ja. Und zwar, glaube ich, jetzt inzwischen fast schon alle Geschichten. Ja. Und das ist halt das Problem, dass jetzt nichts mehr... Nichts Da mehr was drin. verfilmen Aber ich habe können. es vorher wieder mal gesehen. Ja, dann lass wieder- uns da mal wieder was Neues Wieder was schreiben. Neues schreiben, ja. Und wenn es das mal früher anfangen Ja. mit Filmen. Genau, dann war noch, davor war noch Bescherung, das habe ich vergessen. Und wir haben den kleinen braucht, dass wir jetzt ja eine hässliche Christbaumkugel kaufen. Jeder aus der Mannschaft und die hängen wir dann noch auf Ja. und bewundern die. Ich habe noch 2 vom letzten Jahr gehabt, weil ich das Friends Buckel gekauft habe. Ja. Weil ich nicht gewusst habe, dass das von Friends ist. Ich Habe habe ich jetzt nicht auch noch geschaut. gecheckt. Ja. Sabrina gleich, ey, das ist die Couch von Friends. Ja, keine Ahnung. Scheiß Couch, Ich habe Alter. How I Met Your Mother gesehen und das ist anscheinend das Gleiche. Ja, nur in geklaut. Ja. Ja. Ich weiß nicht mehr, was noch frauenverachtender war. Also Friends ist ja noch älter. Also, ich Also denke eigentlich an müsste Friends, Ja. das, ja, die guten alten Zeiten. Ja, schon, ja. Naja, Die Madman-Zeiten. ja. Dann sind wir im Zug, oder? So war's. Mit Haben wir ein paar uns- Bierchen. Also wir haben uns ja davor schon eine halbe Ja. gegönnt noch. Oh, wir müssen am Flo noch schreiben, wann wir kommen. Ah, Am Hopflo. Hopflo, die Hopflos. Ja, machen wir. Weil ich gerade an die Bockfotzen Ja, ja, gedacht logisch, hab, die logisch, wir im logisch. Zug gesoffen haben. Stimmt, aber wir haben davor ja noch eine halbe getrunken, also wir haben 2 Glühwein und eine halbe, weil wir die noch mit zum Zug nehmen wollten. Ja, Also es waren dann keine halben mehr da, nicht mehr genug. na, Und dann habt ihr noch schnell eine aus dem Kiosk geholt, ja, plus ein Bockfotzen. ja, sehr. Und dann haben wir alsbald diese Bockfotzen geöffnet und es ist jedes Mal, Entschuldigung, dass ich mir da so einsteige, Ja. das ist jedes Mal
Diese Bockfotzen erreicht eine Gehirnregion, die kein anderer Alkohol Nein, kriegt. und das ist so schön, aber genau das haben wir letztes Mal gesagt, deswegen haben wir die Nachricht gekriegt. Ja. Ja. Trotzdem. Unbezahlte Werbung jetzt an der Stelle auf jeden Fall, das ist einfach geil. Ja, gut, dann haben wir im Zug ein bisschen Charade gespielt, weil das Zugfahrt scheiße lang ist und wir uns nichts mehr zum Sagen haben. Da haben wir sogar einen Tom ein bisschen anstecken können. Er ist am Anfang ein bisschen so grummelig da und mag nicht Charade spielen. Ja, jetzt probiere ich es einmal. Und hat rasiert wie Ja, nochmal schon. was, der Kerl. Das hat er Der nie kann was sich anderes bewegen wie gemacht. kein anderer. Ja. Da muss man Fabian Sabrina lassen. Also die zwei im Team, die sind so geisteskrank da oben drin. Ja. Ich meine, da macht der Harry einfach einmal und dann sagt sie Eukalyptus. Ja, schon. Ja, Und er so, das war's. Ja, klar, ja, regt mir richtig auf. schon. Naja. Sorry, ja. Ja gut, wir gehen ja gemeinsam durch. Angekommen in München, sind wir dann schnurstracks Richtung Christkindlmarkt marschiert, ja. Auf unserem Weg ist uns unser langjähriger Freund, der Crazy K, begegnet. Was auch großartig war, nur dass ihr mal erlebt, wie kommunikativ wir sind. Wir waren ein bisschen pisst, weil unser Lieblingsrowdy, der Tobi, gesagt hat, er erst zugesagt hat und dann hat er abgesagt, weil er auf ein Fußballspiel hat müssen. Ja. Das bedeutet, er hat dann gesagt, er kann aber mitkommen, allerdings dann eben nur ohne Saufen. Sage ich gar nichts dazu. Und dann hat er halt im Zug geschrieben, wie es ausschaut, wann wir jetzt eigentlich ankommen, weil ich habe mich natürlich dann nicht mehr gerührt. Nein. Und dann haben wir scheinbar eine Story hochgeladen und er hat anhand der Story und des Hintergrundes hat er sich errechnet, wann unser Zug ankommt und er hat uns dann einfach am Bahnhof abgeholt. Aber das ist halt auch das Geile, er hat keine Sekunde irgendwie aufgeregt, dass wir uns nicht mehr geweiht haben, einfach da gestanden, hat Tobi Dinge gemacht, war sehr groß. Und hat Ruhe verstrahlt. Richtig. Ja, dann eben Richtung Christkindlmarkt, der geizige Herr auch. Wir wollten eigentlich gleich am ersten, dann haben wir erst einmal den ultra reidigen Unterberg mit Espresso getrunken, das ist sehr unglaublich. Ja, da gibt es ein Video davor. Haben wir gleich auch hochgeladen. In die Gang-Gruppen haben wir es hochgeladen. Ja. Also in die WhatsApp-Gruppe. Falls ihr nicht drin seid, schaut's vorbei. Hast du der Martina zurückgeschrieben? Die hat uns ein Mail geschrieben, sie decken in die WhatsApp-Gruppe, aber sie finden es nicht mehr. Ja. Findet man die schwierig? Doch, oder? die ist im Linktree. Achso, aber ich meine, wenn ich es jetzt eingebe irgendwo, kommt man nicht dazu. Nein, glaube ich. Weiß nicht, wie es funktioniert. Ja, nicht, keine Ahnung. In 100 Jahren, Alter. Ja, und dann sind wir den ersten Glühweinstand, weil wir halt wirklich sehr durstig waren. Ja. Und dann hätte der Glühwein da 6 Euro gekostet. 7 Euro. Und dann, weil er Bio war, ich scheiß auf Bio. Und dann habe ich gesagt, der hat jetzt keinen mehr. Und der Rap natürlich noch mehr Durst gehabt, offensichtlich. Also ich habe gesagt, der wird überall so viel kosten. Aber ich bin ja öfter am Christkindlmarkt und ich habe einen Lieblingsstand, keine Ahnung, wo der ist. Weißt du, wie die Straße heißt, wo das ist? Gar keine Ahnung, oder? Du bist doch gut mit Straßennamen im Vergleich zu mir. Ahnung. Okay. Ja, auf jeden Fall kostet der Glühwein 4 Euro. Sterne haben wir zwei nette Damen. Wir haben ja auf dem Weg trotzdem noch einen Zwischenglühwein. Vom Ding ist das, oder? Vom Marienplatz. Frauenkirch, keine Ahnung. Ja, irgendwo schicke ein Standort. Ja. Aber wir haben auf dem Weg hier, glaube ich, haben wir schon 2 Glühwein trotzdem getrunken. Ja, einmal sind wir stehen geblieben und der hat ja noch nichts geschmeckt, also noch 0 Alkohol. Ja. Haben wir dann in der Zwischenzeit noch einen probiert? Nein, da sind wir dann zu deinem Stand gegangen. Dann haben wir dann 2 oder 3 gesucht. Ich glaube 3 haben wir da gesoffen, weil dann ist die Wärme langsam hochgestiegen. Da habe ich gemerkt, das wird jetzt wieder einer dieser Tage. Ja. Und da war es immerhin schon 2, schätze ich. Ja, dann war eigentlich der Plan, dass wir zum Karaoke singen gingen, ins Kilians, oder? Kilians oder das andere, weiß ich nicht. Aber anscheinend habe ich mich da verlesen und das Weihnachts-Karaoke war nicht an diesem Tag, sondern an einem anderen Tag und da hat der Band gespielt, aber erst um 10 Uhr auf die Nacht. Da haben wir schon gewusst, alles klar. Das war aber tatsächlich noch gegangen eigentlich. Also, es war noch, ja, aber nicht, wenn wir... nicht für alle. Ja, stimmt, ja. Und auch nicht, wenn wir die ganze Zeit da drin gehockt werden. Nein. Weil wir sind ja viel gegangen dann und du hast schon ein bisschen abgebaut. Manche. Ja, gut, dann trotzdem im Irish Pub drin geguckt, schön fein, ein paar so Baskets. Ja, mag ich richtig gern. Mag ich richtig gern. So das, also Burger im Irish Pub, hat auch was, aber so diese Baskets, wenn es dann da rein gelangt, da rein gelangt. Ich glaube, die hat man sogar fast aufgegessen. Ja,
Es glaube ich waren ja 4 für 5 Leute oder das. 3, achso, waren wir 5, ja. Einen weniger als wir waren, haben wir auf jeden Fall bestellt. Ja. War geil, mag ich gern. War echt da gut, also war überraschend gut. Einmal, glaube ich, 3 halbe Zunden oder 2. Ja, und dann Schneppe ist noch hinten noch. Echt? Also, nein, ich habe glaube ich keinen getrunken, weil ich habe nicht verloren. Das war also eine Bestrafung. Ah, stimmt. Ja, da haben wir dann. Da haben wir dann bis aufs Blut mit der Sabrina gestritten, Ja. weil sie mir, wenn ich du wäre, Aufgabe gestellt habe. Und es war halt ein Raum voll mit Spießern. Und jeder, der mich kennt, weiß, dass ich nicht gern tanze. Und meine Aufgabe war es, jemanden dazu bringen, dass er mit mir tanzt. Ja. Also was hasse ich. Klar, dafür ist das Spiel da. Ja. Und dann bin ich zum ersten, bin ich zu einem alten Mann gegangen, weil ich mir gedacht habe, das ist genau mein Beuteschema. Ja. Er wollte nicht. Ja. Hab mich richtig runtergezogen, hat gesagt, sauf halt einfach den Schnaps. Soll einfach den Schnaps, hat er gesagt. Dann bin ich wie so ein getretener Hund, bin ich zurück am Platz und hab gesagt, es geht hier drin. Ja. Dann habe ich gesagt, ach, weißt du was, dann geh ich nochmal los. Und dann geh ich los, also wirklich, wie der größte Volldepp, geh ich zu irgendeiner Frau. Dame hin, Ja. Weib, also, hier, und sag, ey, du, wie schaut's aus? Ich hätte den Job jetzt mit jemandem zu tanzen, hast du Lust? Hab mich da unter ihrem Arm durchdreht. Ja. Alle haben dumm geschaut, ich komm zurück an den Tisch, sag, hier. Und sie war gerade ins Gespräch vertieft und das hat sie nicht gesehen. Ja. War ich sauer. Du weißt, mir bringt nichts so Nein. leicht. Also, ich glaube, habe ich gesagt, dass ich nie wieder mit ihr, wenn ich du wäre, spiele. Na, Bleibe ja dabei. gut. Und dann haben wir halt noch ein paar schöne Spiele gespielt, wie der heißt, den 2-Euro-Münzen da ging. Ja. Das ist Türkisch sau witzig. Roulette heißt das, oder, Ich glaube ich. weiß nicht. Ja. Ja, das hat alles gut und Ja. nicht funktioniert. Ja. Dann wollten wir uns auf den Weg zum Konzert machen. War mir so lange da drin, dass wir dann schon, ich meine, das Konzert war ja am 8. Start. Haben Ja. wir in der Zwischenzeit nichts mehr gemacht, nicht nur irgendwo ein Lülei gesoffen, oder? Nein, ich glaube nicht. Das gibt's ja nicht. Aber wir waren schon lange an dem Glühweinstand und so und dann Ja, der lang. auch lange im Irish Pub. Es war auf jeden Fall dunkel schon. Auf jeden Fall haben wir uns eine Weghalbe geholt für. Ja, das ist auf Das jeden ist Fall. ja klar. Also wir waren eigentlich ganz selten ohne Getränk. Ja. Und dann wir wollten die Whisky Foundation anschauen. Ja. Und da haben wir eigentlich noch davor geredet, ob wir uns Tickets kaufen sollen, aber da ist uns unsere Arroganz in die Quere gekommen, weil wir gesagt haben, okay, also das ist keine sehr bekannte Band, so wie ich mitgekriegt habe. Ja. Aber ja, hat sich dann herausgestellt, dass das komplett ausverkauft war. Na, aber am gut. Tag davor haben wir halt noch Tickets gekauft. Ja, Also schon. denken wir mal, okay, wie schnell kann sowas ausverkauft werden? Dann haben wir mit den Türstehern noch geredet oder mit dem Empfangspersonal. Ja. Fragt ja, ob wir noch irgendwie eine Möglichkeit haben, ob sie uns Bescheid geben, falls jemand nicht kommt oder sowas. Und dann haben sie gesagt, ja, wir können um 9 oder so, nachdem das Konzert eine Stunde schon läuft, Ja, schon. können wir nochmal nachfragen. Ja. Aber ja, die waren sehr unkooperativ auf jeden Fall, weil Ja, die haben wir waren ja keine 40 Leute, sondern 5. Wir Ja. hatten ja auch dafür Zeit. Ja, natürlich, Also, also. ist eh klar. Und wenn die Leute eine Viertelstunde nachdem es losgegangen ist, nicht da sind, Dann dann ist kann doch man- wurscht, oder? Dann ist es für die Band ja auch besser, wenn halt dann wirklich voll ist. Also für den Vibe. Finde ich auch, ja. Na, Harry hat dann noch, es hat so ein Hintertürchen gegeben, da haben wir eben gewartet, was sich so ergibt. ja, Und die ist immer mal wieder aufgegangen und irgendwann hat der Harry gesagt, ich habe sie gesehen. Und dann klopft er da an, der Typ macht auf, der Harry will mehr oder weniger reingehen. Was ist du Vogel jetzt hier? Oder? Leider wird ein bisschen weggeschubst worden. Also die Idee war super, ja. hat aber nicht gefruchtet dann im Endeffekt. Ja, Leider. dann sind wir über die Straße in so einer Osteuropäer-Bar, glaube ich, war das, oder? Weiß den Namen leider nicht mehr. Ja, keine Ahnung. Na, haben wir uns dann reingehockt, ein paar Bierchen zischt. Ein bisschen Fußball geschaut. Stimmt. Ich hab 5 Euro verzockt. Ja. Ich checkt keinen dieser Automaten. Ich weiß nicht, was ich da drücken irgendeinen muss. Drittligisten-Fußballspieler kennengelernt. Stimmt. Ja. Und haben überlegt, was wir machen könnten. Und dann sind wir auf die grandiose Idee gekommen, dass noch eine Comedy-Show in München stattfindet. Und dann schauen wir halt da vorbei. Ja. Ja, war zu einer guten Zeit, 22:30 Uhr, aber da hat's dann, sage ich mal, Das hat so lange gedauert, der Hit zum kommen. das war irre. Ja. Das war Erstens, echt bis irre. wir das checkt haben, wir werden im Zug mehr fahren müssen. Weil das Ja, das ist schon faszinierend, gell, wie die Fähigkeit zur Navigation ja,
drastisch abnimmt Ja. mit zunehmendem Alkoholgehalt. Das war wirklich ein Struggle. Ja. Weil jeder hat mitgeredet, Ja. keiner hat recht gehabt. Ja. Und wir sind ja eine Stunde davor los und haben es gerade schön noch geschafft. Und dann waren wir da. Ja. Und ich sage mal, 2 von uns waren schon so sehr, sehr besoffen, aber ganz speziell einer. Ja. Ich Und dann hab ja noch mit Engelszungen auf die Bardame eingeredet, weil die hat eigentlich schon abgebaut gehabt und ich hab gesagt, es geht nicht, wir brauchen nur ein Bier. Falls du dich erinnerst. Unten meinst Nein, du? oben. Das war direkt vor dem Comedy-Club. stimmt, die war Nein, scharf, gell? Das kann ich jetzt Doch, nicht die mehr war sagen. scharf, Ja. das weiß ich noch. Dann hat sie gesagt, ja, sie hat aber weil ich habe gesagt, ich habe kein Bargeld mehr. Oder doch, aber wurscht. Ja, also, aber sie hat sie noch hat gesagt, mit- man kann dann mit Karten sein, also sie hat das Aber sie- Gerät schon abgesteckt. Dann sage ich, ja, kann sie vielleicht noch mal anstecken. Mein Angebot war, wir hatten dann Bier kaufen. Ja, schon, ja. Und ich dann gerade schön 5 Bierchen noch geholt für uns alle, da Zeit. Und bin dann zu euch gekommen und dann, oder habe ich, ja, das kann jetzt so nicht mehr, oder sind wir gemeinsam dann hingegangen? Ich glaube, dass wir gemeinsam hingegangen Ja, sind. stimmt, genau. Und dann hat Da er, war das ein ja, sehr kleiner, aber sehr höflicher Typ, ja, der gesagt hat, nein. Euer Kollege ist so, hat schon gut was getankt, oder? Ja. Sag ich, nein. ja, Und das ist einer die unangenehmsten Gespräche führt man immer, wenn man irgendwo nicht reinkommt Ja. und die absuffen sind. Man hat sich ja trotzdem drauf gefreut, weil Ja. stell dir mal vor, da drin hocken, der war ja sau schlecht gewesen, die Comedy, da brauchen wir nicht reden. Und der Typ, das hat so recht gehabt damit, Ja. das nicht rein zu lassen. Also jetzt, ich glaube, es ich war ein sag uns Segen jetzt für die nicht als Problem Veranstaltung, ja. in dieser Entourage, mit der wir unterwegs waren, aber es gibt schon Leute unter uns, die dann, wenn sie angetrunken sind, zu 1000% reinbrüllen. Ja. Und zwar nicht nur einmal, Ja. sondern wiederholt. Ja. Und das hat er auch angemerkt, aber dann Kid Rap und ich natürlich so, ja, das war das allerletzte, was wir machen. Also wir sind selber Künstler. Ja, ich war ein bisschen enttäuscht, dass er mein Schwur nicht gelangt hat. Er hat gesagt, ich schwöre dir, dass das alles glatt geht da drin. Gut, das ist ein mutiger Schwur gewesen. aber- Ja, ich wollte rein. Ja. Also das zweite Mal, wo ich nicht reingekommen, war schon sau nervig dann, ja. Das war frustrierend, ja. Aber dann haben wir natürlich, dann haben wir mit dem noch ein bisschen gesprochen und wir haben ja die Karten schon gekauft gehabt. Ja, Und dann bin ich halt nochmal hoch und hab gesagt, du, wegen Geld, ja. wie macht man das? Ich hätte das, hab ich nicht mehr gewusst. Jetzt haben Sabrina wir hat das das, gekauft, oder? nein, Sabrina hat es Sabrina. über ihr Ding gekauft. Ja. Ich war mir aber sicher, dass sie natürlich wieder 0 Euro drauf Ja. gehabt hat und dass es dann über mein Konto Ja, gegangen ist. Aber ist über ihr Konto gegangen, aber ich habe um meine PayPal-Adresse wieder angegeben. Das haben sie mir dann zurückgewiesen. Ja, ja, ist jetzt so, gell. kann ich jetzt wirklich nichts machen. Ja, da war ich dann schon, habe ich damit schon abgeschlossen und war dann schon unten auf dieser äußerst kuriosen Veranstaltung, Ja. irgendwie habe ich es gefeiert. Also man muss sich vorstellen, es war eine große Halle, oben war die Comedy-Show gewesen und unten hat schon während wir gekommen sind, ein Techno-DJ aufgelegt. Und als ich dann runtergekommen bin, habe ich festgestellt, oh, das ist ja ein Flohmarkt. Ja, Anscheinend von einem jungen, aufstrebenden Modedesigner, der wo da auch eine kleine Party macht und Glühwein ausschenkt. ja, und das habe ich super gefunden am Glühwein. Ja, und der Schuss ist auf sie gegangen. Ja. Der Schuss, ja, stimmt, also der stimmt, ja. Schnappschuss für den Ich hab Glühwein. gedacht, Ne? was ist jetzt los? Das ist in dem Zustand eigentlich noch brutal Ja. wichtig, dass man zu seinem Glühwein, Ja. wo man schon 40 drin hat Ja. und 18 Euro, dass man dann Ja. noch einen Schuss nicht hat. Ja. Ja. Aber du musst ja die Dosis erhöhen. Ja, mein größtes Anliegen war dann zu verstehen, was hier los ist. Und dann, ich glaube, 5 Menschen angesprochen, so, was ist das hier für eine Veranstaltung? Du warst wieder in dem Modus, wo du zu lange mit dem Barkeeper geredet hast. Ja, ich bin dann da geblieben. Oh, das ist ja. Es gibt ganz schlimme Videos von dieser Location von uns. Echt, Ich habe mich okay? auch noch mal dran erinnert. Ja, okay. Nein, das weiß ich auch nicht mehr. Ich habe scheinbar uns alle dazu animiert, eine Choreo zu machen. Echt? Wir haben eine Choreo Oh. getanzt. Also nur den Klassiker. Du hast gar nicht mehr gecheckt, was los ist. Ja. Aus irgendeinem Grund. Also du warst laut meiner Erinnerung eigentlich mit mir Ja, top da gestanden. Schon, ja. Also schon sehr besoffen. ja, ja klar. Sonst Also, hätten wir definitiv kein Choreo tanzt. Nein. Und wir haben halt den versucht, den Bein da, Ja. da. Und du nur so. ja, Und das war sehr, sehr unangenehm. ja, Also, sehr, sehr unangenehm. Das dauert auch viel zu lang, das probieren wir auch viel zu lang, Ja. kriegen wir 0 hier. Punkt. ja.
Ja, mit dem Modedesigner noch geredet, ob er theoretisch auch Bühnenoutfits macht. Ja, gut. Ja. Classic. Ja. Aber, Hätte eins sein sollen von mir so. ne, also, Und? ja, schon. Ich weiß nicht mehr, was das der Outcome war, ob wir Handynummern austauscht haben, aber ich habe zu viele Handynummern, ich kann das nicht nachvollziehen, ob er da immer ist. Ja, Wie hättest du denn genannt dann? Was schätzt? Modedesigner Scheiße, oder Name. Flohmarkt München. Ja, Weihnachtsfeier. vielleicht ist es so einfach. Ja, das wird sicher sowas wie, hey, Nein, sag mal, wie hörst du bei Instagram? Vielleicht bist du mit Los Brutalos oder Kid Rap gefolgt. nein, auch bei Mode nicht. München, Ihr solltet mal vorbeischauen. nein, Okay. leider dreimal nein. Ja, der Barkeeper, warum der Tom und ich so lange mit dem geredet haben, hat er auch Musik gemacht. Oh. Deswegen hat er verzeiht und geratscht. Ja. Ich weiß aber auch nicht mehr, was der gemacht hat. Nee, Scheißmusik wahrscheinlich. Ja. Richtig beschissen. Auf jeden Fall war der Barkeeper netter wie der Modedesigner auf jeden Fall. Aber vielleicht war der Modedesigner auch überfordert ob der Situation. möglich, ja. Das du so. Total starke Vollbauern in sein hippe. Was machst denn du da? Ja, das ist Das ist ja cool. Das ist auf dem Rüschel. ja. Ja. Ja, wieder hier, den hier. Ja. Ja. Ja, da waren wir dann ja eine geraume Zeit, würde ich mal sagen. Stündchen gewesen, oder? Und dann ist jetzt die Frage, hat es dann nochmal eine Station danach gegeben? Ich glaube, dass wir dann, ja, Alter, Ja. das war so würdelos. Ja. Wir haben dann das große Glück gehabt, dass der DJ Mirror Ja. uns aus Hockey abgeholt hat. Ja. Das war voll geil, Ja. weil sonst wäre es voll nervig geworden. Ja. Und dann haben wir uns noch vom Mac jeder ein schön Rösti-Menü geholt. Ja. Das im bitte. Zug fressen. Das ist im Zug gefressen, aber wie asozial. Ja. Ich weiß halt noch, wir haben die kompletten hinteren Bereich belegt Ja. und uns da ausgebracht wie die Penner. Ja. Und es war sogar ein Sicherheitspersonal da, also beziehungsweise Ja. die Kontrolleure. Und die wollten einfach nicht kommen. Natürlich. Ey, wir haben ja Ja. alle unsere Biere auch natürlich wieder Ja. dabei gehabt, was du Ja. auch nicht in der S- oder U-Bahn darfst. In der Bob-Show. In der Bob-Show, ja, es ist ja, Thumbs up. Das ist richtig cool von das euch. ist echt mega. Ja. Sehr authentisch. Ja. Aber du hast einfach gemerkt, die haben keinen Bock gehabt sie jetzt Nein. mit dieser Situation. Die haben gesagt, es ist jetzt 2 in der Früh. Ja. Ich möchte einfach meine Ruhe. Ja. Letzte scheißegal, ob die ein letzte Ticket Fahrt. haben. Ja. Ein Ticket hat man ja sogar. Ja, aber, klar. Aber ja, nein. Wir haben ja alles mitgenommen, da ist aufgeräumt. Also, Ja. dem her ist, glaube ich, halb Also so das wild. muss man wirklich sagen, wenn wir irgendwas nicht sind, dann im Suff sind das Leute, die irgendwie einen Müll verteilen. Nein, gar nicht. Also das ist ist aber auch so tief drin. ja, das ist wirklich so anstandsmäßig sehr Ja. tief verankert Ja. bei mir. Hasse ich halt auch, wenn es andere machen. Es gibt Ja. nichts, was mich wütender macht, wie Ja. wenn ich einen Mäcki-Tüten am Straßenrand links Ja. sehe und sage, du Triggert mich auch immer Hurensohn, sehr. Ja. du bist in deinem Auto, du fährst damit sicher an einen Ort mit einem Mülleimer. Ja. Das regt mich so auf. Ja. Wer macht das? Was sind das für Menschen? Sehr viel an der Silbersteinbrücke auf jeden Fall. Ja, das ist Naja. ein schöner Ort, um Mäcki zu müssen. Ja. Und anscheinend haben sie Müll raus zum Schmeißen. Ja. Ja, dann halt mit einer Vollgranate noch heimgekommen. Dann, Ja. Stimmt, das war war's. geil. Auch gut geschlafen, auch lang geschlafen, Ja. verhältnismäßig. Ansonsten mein Ding, Weihnachten, Silvester haben wir schon geredet, dann waren wir jetzt letztens in Geislingen im Ja. Rief, Ja. bei die Boys von Deutschrock. Ja. Sind nach wie vor Riesenfans, Ja. spielen ein paar tolle Metten, haben wir wieder schick gesoffen. Ja, witzige Typen. Ja, Macht sehr Spaß mit denen abzuhängen, zum Chillen. Ja, ein bisschen, chilling around. ein bisschen Synergien entwickeln, als das, ein bisschen Ja. über Musik quatschen. Ja. Haben wir einen Hey I'm the Hood kennengelernt. Ja, Also Heidham. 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 Hey them Hood, hätte ich gemeint. Heidham. Also man schreibt ein H-A-Y-T. Aha. Ja, ich habe gesagt, das heißt Hey them. Hey them Hood. Keine Ahnung. Ich habe ihn gefragt, habe ich es in meinem Reel richtig ausgesprochen. Der hat gesagt, ja, vielleicht wird Wie dann hast du's nicht sein. gesagt? Heidham. Ah, Heidham Hood. aber als er sich vorgestellt hat, hat er gesagt, ich bin ein alias Hey them Hood. Ja, okay. Das ist scheißegal. Das ist, Ein Nachwuchsrapper, sage ich jetzt Ja. einmal ganz frech. Soliden Job gemacht, Punkt. ja, Ja, das war's. das ist eigentlich passiert, jetzt haben wir hier genug Ja. geredet. Sollen wir das Thema der Woche dafür auslassen? Ich weiß Gehen nicht, wir mal, ja. dann gehen wir zu den Los Brutales Favorites. Ja. Und zwar oder ich kann ja mal schauen, jetzt schauen wir mal, wie man der Zeit denkt. Das ist ja wurscht, wir müssen jetzt ja nichts überstürzen. Jetzt pass
Ja. Alles klar. Passt. Wir schauen in die Kamera. 30 Minuten. Ja. Da haben wir jetzt kein großes Fassel mehr. Nein. Ja. Aber eigentlich ist Was war denn das Thema? Das ist eigentlich ein gutes Thema. Ja. Neujahrsvorsätze. Bringst etwas und was sind eure? Ah ja, das Ja, war schon nehmen wir mit. Komm. ja, weil ich Sabrina vorher gefragt, ob sie es vorbereitet hat. Und dann habe ich mir gedacht, wenn nicht, dann war das mein Thema tatsächlich auch gewesen. Na, wirklich. Ja, ja. Also Meins Neujahrsvorsätze. Ja. Ja. Nein, ich biete es ja an. Ja. Neujahrsvorsätze, Tausende. Also ich möchte es noch nicht zu klar artikulieren, weil es ist jedes Jahr wieder Blamage. Es sind Ja. jedes Jahr das Gleiche. Ich möchte das Rauchen auffangen. Ja. Das Noch ist mehr saufen, noch mehr saufen. noch irgendeine andere Droge hinzufügen. Ja, also ich glaube, ich werde jetzt stark mit 11 Bars jetzt anfangen. Ja, schon, ja. Du hast du dumm in die Welt eingeführt. Ja, gern Und geschehen. ich möchte auf jeden Fall jetzt Unmengen an Gras bauen. Ja. Und dann jeden damit nerven Ja. und jeden erzählen, was für eine Sorte ich habe und Ja. ihm so eine große Tüte sagen, das ist von einer Pflanzen. Ja. Ja. Magst du noch einen Kaffee machen? Kann ja passt passieren. schon. Nein, wurscht. Das ist das 4. Mal, dass du nicht leider Kaffee zeigst. Es ist einfach eine macht mich das Gewohnheit. nervös. Ja. Ich konsumiere halt einfach. Immer. Ja, ernsthafte Vorsätze für 2025 wären natürlich wieder hier in Form zu kommen. Ja. Das ist bei mir dann immer so ein Monat der Fall, dass es so Ja. halbert hinhaut und dann ist jedes Mal das Gleiche. Ja. Jedes Mal das Gleiche. Ja, dieses Jahr jetzt endgültig Millionär werden, fehlen dann also Mille. paar Millionen. Ja, Zwei, wenn wir beide Ja. Millionär werden wollen. Das ist, Ja. steht auf der, Ja. Aktuell von 1.010.000 entfernt. ja, sowas. Ja. Aber happy. Ja. Glücklich. Vor meines Kannst du Lebens. überhaupt nichts sagen. Na, Los Brutalos mäßig möchte man richtig Stoff geben. Ja. Das wieder hier. Wir haben letztes Jahr, ich hätte jetzt blöd, aber schon viel Zeit, ich wollte gerade sagen, verschwendet fürs Album, aber das ist Ja. Schwachsinn, aber investiert, haben sie ja letztes Jahr schon gesagt, also, oder ich hab's schon gesagt, also Alben sind für mich nicht, also fühlt sich nicht richtig an. Also ich mag lieber das Single-Business, du hast ein Projekt, das kannst du gescheit vorbereiten, Ja. machst Dinge, aber es war halt einmal geil, in einem Monat einfach 6 Songs zu produzieren Ja. und die dann rauszuballern. Aber wir haben schon ein paar nice Ideen für 2025. Ja. Wenn wir Los Brutales eine klarere Linie geben und dann alles wegficken, also 2026 Rock im Park Ja. oder ein anderes Festival. Ja. Aber es soll ja kein Problem sein, oder? Nein, auf keinen Fall. Ja. Sonst was habe ich saufen werde, also saufen habe ich immer mal wieder vor dem Vorsatz gehabt, weniger zum Saufen. Ja. Mal 2 Monate Pause zu machen, da bin ich komplett weg davon. Du? Ist auch noch nichts direkt ins Auge gefasst. Ja. Ja. Ich habe jetzt auch so eigentlich, das Einzige, was ich mir wirklich vorgenommen habe, ist strukturierter zu werden. Das ist so das, was ich am meisten arbeiten möchte, dass ich das hinkriege, weil sonst bin ich ein geiler Typ. Ja, voll. Ja. Ja, und dann bei allem anderen bin ich eigentlich kein, sage ich mal, ich brauche Silvester dafür Typ, weil das ist so eine von den Sachen, die ich in meinem Leben gelernt habe, ist, dass, wenn man sich da ein Datum setzt, das Ja. ist eigentlich nur eine Ausrede, also man kann einfach genau jetzt so fangen. Ja, Ja. Also es ist natürlich immer so, neues Jahr, neuer Start und wir, habe ich letztes Mal TikTok gesehen, wir sind Millennials, oder? Oder sind wir? ich habe letztens was gelesen, glaube schon, ja. Ja, dass eben die so ein Millennial-Ding ist, sie die Weihnachtsfeiertag komplett zusammenzurichten. Und dass die dann immer sagen, dass die anderen jüngeren Generationen halt sagen, so, warum? Das ist sehr schon wurscht. Ja, Das ist gleich um. Das ist bei mir, das ist bei mir halt vor allem beim Essen so. Ja. Ich habe jetzt 2 Monate lang echt gut hier ein bisschen auf mich geachtet Ja. und ist auch perfekt in meinen Alltag integriert. Ja. Weihnachten jeden Tag 40 Platzl gefressen, Ja. jeden Tag 2 halbe gesoffen, Ja. 2 Hauptspeisen am Tag Minimum, Ja. gefrühstückt, Ja. natürlich, Musst. Sport 0, Ja, Frage, 0. nein, ja nicht. War nicht mehr viel draußen. Nein, kann ich erst recht nicht. Schaue ich hier schon die ganze Zeit Ja, raus. schon, ja. Muss ja reichen. Das gelangt mir. Ich weiß gar nicht, was die Tiger immer haben. Dass die da rumlaufen, wie so gestört Ja, im ja, Tierpark. nein, ich bin froh, wenn ich einfach nur sitzen kann, ja. Hier hocken, hier schön Netflix hier. chill, sage ich, ja. Ja, kannst du die anderen Viecher Neue zuschauen. Staffel Narcos, super. Ja, sag und gib ihm. Ja. Ja, Stell das Problem an. sonst, ja. Ja, Musik haben wir ja schon gesagt.
Ja, sonst. Einfach businessmäßig noch ein bisschen mehr. Ja. Und wir möchten auch wieder ein bisschen mehr weibiger werden. Also mal wieder mehr. Wir machen eigentlich schon immer mal wieder Büdel, aber wir laden es halt auch nicht hoch. Also so diese ganzen dummen Aufnahmen wie sowas, wahrscheinlich sowas wie unser Choreo, war auch irgendwie witzig. Ja. Können wir mal eine Story machen. Unseren Leck mich am Arsch. Unsere Gesundheit, unser Weihnachtsfeier Choreos hängen wollen. Na. Klar, weil es wissen. Ja, oder wir machen halt einfach, können sie mit einer von uns hinterlegen, falls die Blicke eindeutig nur sind, also wie wir ausschauen. Na. Ich denke schon, also vor allem ist es halt so unkontrolliert. Aber ich schau mal nochmal. Ja. Ja, aber also auch vom Deutschrock-Konzert habe ich eine Aufnahme, wo Sabrina versucht, irgendeinen klaren Satz auszusprechen, aber es halt so gar nicht hinhört. Na. Ich habe ein paar, also eins habe ich auch hochgeladen, wie du mit dem anderen twerkst in die WhatsApp-Gruppen. Oh. Ja. Ja. Okay, das habe ich. Ja, ich kriege irgendwie keine Benachrichtigungen von dieser Gruppe. Das ist ein Admin. Ja. Da. Ich weiß nicht, warum das wird bei mir nur bei. Also Willst du das twerken? Ja, das ist ein großes Wort dafür, ja. Aber, naja, was soll's. Ja. Ja, dann sage ich, cool, Ja. stark. Da habe ich ein paar Sachen verpasst. Ja. Ja, von der Weihnachtsfeier habe ich relativ früh eingeladen eigentlich. Da waren die Leute eigentlich live dabei. Aber auch damals ist sagen, müssen mehr, waren es viel, ja, da ein bisschen, aber zu viele Fotos einfach, da müssen mehr Momentaufnahmen. Ja, die wissen, ja, brauchen wir ja noch gar nicht so. Lauter Glühwein. Hat noch eine Maschine gekriegt, der lauter Glühwein. Was ist denn los mit den Leuten? Geil, okay, da weiß ich Bescheid. Ja, das schon, das auf jeden Fall da wieder mehr. Ja, unseren Instagram-Account da weniger zu so einem Pseudo-Werbe-Account machen, sondern halt einfach zu einem, authentischen, wie so ein Säufer- und Musiker-Account. Ja. Aber da reden wir einfach 2026, Anfang des Jahres, wenn wir hier sitzen, falls wir dann uns das Büro noch leisten können. Ja. Reden wir dann einfach nochmal, da die sagen. Ja, schon, ja. So der mal. Na, sonst habe ich mir nichts vorgenommen. Ein bisschen Reisen halt. Bringen deiner Meinung nach, das ist nur eine Frage. Ja, jetzt habe ich eigentlich schon beantwortet, also für mich zumindest. Ich glaube, dass es ein Schmarrn ist, das hinauszuzögern. Und was, glaube ich, auch wichtig ist, dass du halt dann, falls du zum Beispiel mal wieder rausfällst aus einer Training, Diät, irgendein Ding, was du vorgenommen hast, dann einfach wieder anfangen. Ne? Weil es ist sage ich mal, ich glaube, das Schlimmste ist dann einfach komplett aufzuhören. Ja, das ist dann, bei mir aber ganz heftig, wenn ich keinen Sport mache, weil ich gerade nicht kann, weil ich krank bin, ernähre mich gleichzeitig auch wieder ungesund. Ja. Also, weil mir denke, ist eh schon wurscht. Ja, schon. Ich verteile meine Grippe wie in den Puff. Ja, hilft aber Überall. nichts. Ja, Passt für mich. passt da für mich. Los Brutalos Favorites. Die 3 Länder mit der besten heimischen Küche. Die 3 Länder? Okay. Also welche Küche magst du mit am liebsten? Also ich fange jetzt einfach mal an. Ich bin ein Riesenfan der österreichischen Küche. Ja. Es ist einfach sehr nah an der bayerischen. Ja. Aber ich finde tatsächlich, und das muss ich jetzt neidlos anerkennen, haben wir ein paar besser. Also insgesamt finde ich irgendwie so Sachen, die was irgendwie besser im Alltag ist. Ja, ist ja gleich das falsche Wort dafür. Also, was mich halt aufregt, wenn ich in Österreich an einer scheiß Tankstelle fahre oder an den windigsten Bahnhofskiosk und da Schnitzel sehen, ja, stimmt, ja. Kauf für 3 Euro. Ja. Also die sind ja schon mal sehr günstig, dann ist das so geil. Ja. Ich weiß nicht, was die mit dem Schnitzel machen, dass das so weich ist. Weißt du wirklich nicht, oder? Also weißt du, wie die Schnitzel machen? Nein. Nicht? Die machen das, also dann ist die ganze Zeit schwenken. Deswegen wird das Jeder? so fluffig. Ja, die ganze Zeit, ja. Das ist ja voll viel Arbeit. Ja, schon, ja. Aber deswegen ist auch die Panade immer, ich meine, früher in Bayern nehmen wir eine fette Pfanne mit sehr viel Fett drin, haben die Schnitzel da rein und dann kriegst du, ist halt so, wie es ist. Ja. Und das durch das Schwenken die ganze Zeit wird das halt dann so fluffig. Mich auch interessieren, also das kann ich mit der Fritteuse auch machen, an sich. Ja. Aber wie viel Grad soll das Öl haben? Da muss ich mich mal schlau machen, weil mein Schnitzel daheim wird auch trotzdem immer. Also ich glaube, das ist geil. Dann, zu wenig hernimmst du wahrscheinlich. Zu wenig Hitze? Nein, zu wenig Öl. Nein, ich rede gerade von einer Fritteuse. Also, In der Fritteuse ist es ja wirklich komplett drin und das ist ja dann.
Ja, Müsste der dann eigentlich genauso gut werden, oder? ja. Weil wo ist der Unterschied zum Schwenken? Ich glaube, Das Schwenken verteilt sich halt die Hitze irgendwie anders. Ja. irre. Na, so wird das gemacht. Ja. Also- Das ist aber echt scheiße viel Arbeit. Also ich habe das einmal probiert, also für so ein Familienessen zu machen. Und das ist so da, ja. Weißt du, ich meine, Ich ja. weiß genau, wie du meinst. Ja. Ja, bei manchen Sachen weiß ich nicht, wo kommen sie her. So, also so, deswegen hätte ich hätte Bayern und Österreich so zusammengenommen, Ja, weil da der die Rest von jetzt auch Deutschland schon. kannst komplett, die Ja. fressen einen scheiß Schnitzel mit einer geschnetzelten Sauce drüber. Ja, das regt mich so auf. Widerlichen Arschlöcher. Also ein paniertes Schnitzel. ja, schon, ja. Die Schwarm, super, Schwarmpfandel. Ja, Schwarmpfandel, Oh, nein, ja. ich kann jetzt auch nichts sagen wiederum. Also das mag ich schon auch Oder gern. Döner in Berlin, aber das war's. Voll schön lustig. Fischbrötchen Ich in war, Hamburg. ich war letztens fast nach Meersbach gefahren, Ja. nur wegen dem Döner. Ja, Bin ich nicht. so, aber machen wir dann, wenn wir zum Hopf fahren. Oh geil, ja. Voll geil, ja. Ja, Danach, ja, oh, ja. das wird gut. Ja, sonst. Aber stell dir mal vor, wie der nach 6 Bockfotzen Ja, schmeckt. der Der eine Fahrt, ja. Wahrscheinlich war es klüger in der Fahrt zum Wahrscheinlich, ja. Aber Können wir nein. mal ausmachen, ja. Schauen wir mal. Thai Thai, ist bei mir sehr Absolut. weit um. Ja. Mag ich sehr, sehr gern. ja. Und auf Platz 3, ja, wahrscheinlich schon so das Ami-Zeug. Ja, amerikanisch. Dosen, ne. Aber jetzt pass auf, vor allem du lässt das Mexikanische nicht außer Acht. Ja, Ist das für dich nicht auch sehr weit um? nein, ich glaube, also, dass ich da so Ribs und Chicken Fried und Burger schon lieber mag, wie das mexikanische Zeug. Also, das mag ich auch. Ja. Das ist echt sau schwierig. Also vielleicht so, also ich mag halt Italienisch auch sau gern. Fuck, stimmt, der italienische. Also Pizza, Oh, ja. Pasta, ich glaube, dass ich das fast noch vor, bei mir kommt bei mir noch vor dem Asiatischen, obwohl ich Asiatisch richtig Nein. gern mag. Ja, dann war bei mir Burger raus. Und bei mir kommt halt dann noch eben das Amerikanische. Ja. Burger ist, glaube ich, mein Lieblingsessen. Da ich fast sagen. Deswegen kann ich es nicht rausnehmen. Ja. Aber Chicken Fried, Burger, Pommes sind für mich so das Allerhöchste. Ja. Da ich, leider muss ich sagen, fast auf die Eins. Aber Pizza, Ja. Bruder. Pizza, Nudeln, ja. Lasagne. Lasagne. Ja. Hackbällchen. Ja. Also das ist schon das Ja. auf die 2 und dann auf die 3 halt feines Schnitzel. Ja. Also, ja, vielleicht ist mal voll den Fehler, dass du Italienisch vergessen. Ja. Oder Estland. Ja. Ne? Estländisch, ja. Weil wir gerade bei Estland Portugiesisch, sind. Hast du mitgekriegt, dass Amerika Grönland einfach annektieren will? Nein. Also er hat gesagt, der Trump hat, das war saugeil, ich hab's nicht fast nicht genau aus. Er hat gesagt, weil Grönland liegt ja genau zwischen, was heißt genau, es liegt ja zwischen Amerika und Russland. Ja. Und dann haben sie auch schon eine Militärbasis und dann hat der Trump gesagt, also Grönland ist ja eigenständig, aber gehört zu Dänemark. Ja. Und dann hat der Trump gesagt, ja, also ich muss jetzt erst einmal sagen, es ist ja schon so, dass es ja also auch gar nicht so 100% jetzt nachgewiesen ist, dass Dänemark Grönland gehört, und hat aber noch hinzugefügt, ja, und wenn es wirklich so war, dass Grönland zu Dänemark gehört, dann sollten sie es aber eigentlich schon lieber uns geben, weil wir brauchen es für die Sicherheit. Ja. Das ist exakt sein Wortlaut. Ja. Das ist jetzt nicht von mir, natürlich, also er hat nicht Deutsch geredet. Nein. Nee, allem nicht er kann kein Badisch, Deutsch nein. jetzt, im Badisch wahrscheinlich erst recht nicht, aber das ist doch unglaublich. Ja. Also, Das ist krass, ja. mm, Und hat er nicht irgendwie was gesagt, dass es gescheiter war, wenn Kanada auch zu einer dazugeht? Weil Kanada- sie beschützen ja Kanada. also für 2025 hat er sich vorgenommen, oder für seine Amtsperiode, dass Kanada Teil der USA wird. Ja. Hat, sehr lustig, Ja. hat der Kanada-Chef wie folgt kommentiert, er hat gesagt, die Wahrscheinlichkeit, dass Kanada Teil von den USA wird, ist ungefähr so hoch wie ein Schneeball in der Hölle. Und mich freut es einfach nur, dass er so ein Kanada-spezifisches Ja. Beispiel genannt hat. Ja. Das hat mich sehr gefreut. Ich glaube, dass das also ich schätze die Kanadier im Insgesamt schon irgendwie intelligenter ein, wie die Amerikaner. Weiß ich nicht, ja. Na, Keine Meinung dazu. na, Wirkt so. also ja. gebildeter, also oder ja, keine Kennen halt schon mehr Sprachen. Ja, Français, na, Englisch, na, Kanadisch. kanadisch, ja. Oder? Da irgendeine Indianersprache Also gesagt. die haben Mounties, Alter. Ja. Viel Glück beim Angriff. Ja, schon, ja. Ich finde es halt schon grob.
Also das hat er sowohl bei Kanada als auch bei Grönland einfach so einen Raum, so das kann man doch nicht machen. Ja. Also er hat in den Raum geschmissen, ja, wenn es sein muss, halt auch mit militärischer Gewalt. Du kannst doch nicht jetzt auf einmal anfangen, was haben wir denn jetzt wieder? Was ist denn jetzt auf einmal los? Ja. Wieso mag jetzt wieder jeder? Israel macht Feuer auf Deutschland. Ja, schon, ja. Na, das wäre, wenn du auf eine Party kommst und sagst, so, ja, kann sein, dass ich euch noch im Punsch piss. Servus, wir sind echt gute Freunde, aber ich glaube, dass ich da heute noch auf die Fotzen habe. Ja, schon, ja. Aber, also, du gibst mir dein Auto. ja, wie schaut's aus? Ja. Oder es liegt bei dir. Ja. Nicht mehr meine Entscheidung. Ja. Ja, finde ich grob. Ja. Bin gespannt, aber er wird viel Quack hoffe jetzt. Ich hoffe, ja. 2 Monate später. Ja. Kanada Teil der USA. Ja. Grönland Teil der USA. Ja, Dänemark Teil der USA. Und er will, dass Deutschland jetzt die Militärausgaben auf 5% erhöht. Okay. Du siehst, ich habe die Tagesschau gesehen. Ja. Das mit Ding habe ich auf TikTok gesehen. Das Was? mit Kanada. Ah ja. 5 Entweder-oder-Fragen. Ja. Lieber ein Pirat mit Seekrankheit oder ein Kampfjet-Pilot mit Höhenangst? Lieber der Pilot mit Höhenangst. Ja, ich darf nicht mehr fliegen. Ja. Nein, ich glaube, dass Höhenangst im Flieger, also beschissenes entweder oder, ich glaube, dass Höhenangst im Flieger nicht. Ich glaube, da ist so viele andere Probleme im Jet. Also bei mir kickt es ja gar nicht, obwohl ich Höhenangst habe. Aber das ist irgendwie so, das war in einem Safe Space. Wegdrücken. Okay, das ist stark. Jetzt pass auf. Sabrina, das ist wirklich stark. Jetzt musst du dich konzentrieren, weil das ist komplex. Lieber auf einem Kreuzfahrtschiff leben mit anderen Gästen oder... Okay. Dann nehmen wir lieber das andere. Ja. Okay. Ja, das kann ich nicht beantworten. Ja. Lieber 10 Hunde oder 10 Katzen besitzen? 10 Hunden oder 20 Katzen. Entschuldigung. Für mich einfach. Ja, ich glaube, lieber 20 Katzen. Ja, also die können sich ja trotzdem selber versorgen. Ja. Weil ich stelle dir mal 10 Hunde vor. Ja. Wie die scheißen so Ja, obwohl voll. dann kann die Schlitten fahren. Also wenn es große Hunde sind, hätte ich einen Schlitten. Kann der die einfach- Schlittenhund fahren. Alle halt in so eine Herberge gehen. So, das sind ja trotzdem meine Hunde. Ja. Nein, 10 Hunde, also ich habe Bei ja nun... Pokémon, wenn es zu dem Ja, zum Poké-Trainer geht. Professor Eicher. Ja, Nein, keine Ahnung. Ja, die... Ja, oder irgendwas machen schon mit denen. Nein, auf jeden Fall Katzen, weil die da dann... Sie kriegen einen Katzenraum, können Katzendinge machen, können heraus Ja. und kommen ja, die haben ja ein bisschen Ja. Chappy, Cheva, Ja. Ende. Tschüss. Lieber für immer sächsisch reden oder 1,50 groß sein? 1,50 groß sein sofort. Ich bin ja nicht so weit entfernt. Also, ja. Nein, aber das haben wir letztens schon gehabt, den Dialektsache, also dann müssen wir unsere Musik aufgeben, weil sächsischen Rap ist ja Gibt's nicht. nicht. Also keine Ahnung, weil mich nicht beschäftigt. Hoffe ich nicht. Es gibt, glaube ich, rechten Rapper aus Sachsen. Ja, das bin ich mir sogar sehr sicher. Ja. Also das ist ganz einfach. Muss ich nicht einmal begründen, Nein. glaube ich, weiter. Oh Gott. Lieber auf einer verlorenen Insel mit Markus Söder, in Klammern, er will dich durchgehend davon überzeugen, einen Song über ihn zu machen Ja. und hilft dir so gar nicht, dass ihr von der Insel runterkommt. Ja. Oder dem Regisseur Ed Herzog, der dich von seiner neuen Eberhofer-Krimi-Idee überzeugen will und ebenfalls so sehr damit beschäftigt ist, dass er nicht hilft. Ja, trotzdem den zweiten. Ja, auf Also, jeden Fall. Ed ja. Herzog, also die Eberhofer-Filme sind... Es wiederholt sich, aber er hat trotzdem schon so einen kleinen Kultstatus für einfache Menschen. Ich hab mal vorgestern, einfach nur, weil habe ich mir ein Kaiserschmarrn-Drama angeschaut. Ja. Weil ich habe noch eine Erinnerung gehabt, dass der Vibe vom Film irgendwie ganz cool war, aber Ja. dass ich den zweiten gesehen habe und gedacht, ich möchte nie wieder einen sehen. Ja. Und ich weiß schon wieder, warum ich die Entscheidung getroffen habe. Der Film hat keine Story. Also er hat eine Story, aber er hat keine Story. Es ist halt Es immer sind das wieder zu viele Gleiche. Charaktere, es Ja. lebt halt ein bisschen von den Charakteren, aber im Ja. Endeffekt hat sich da die Rita Falk, die ganzen Romane geschrieben hat, einfach nur gedacht, sowas wie Hubert und Staller, Ja. ein bisschen Bulle von Tölz mit rein. Ja. Ein bisschen Niederbayern. Bisschen, also das ist exakt das. Sie haben dann, also der Eberhofer ist der Dramitz, Ja. es gibt ja diesen Loser-Assistenten auch, das ist der Riedl. Ja. Dann haben sie halt natürlich noch, weil das Bayern trotzdem zwischenzeitlich ja wieder, da wollten sie wahrscheinlich die Söllner-Fans bedienen mit dem Eisi Gulp, Ja. der dann die ganze Zeit über das Kiffen und so weiter redet.
Die Oma ist 1:1 die Oma vom Bullen von Tölz. Ja, stimmt, ja. Das ist einfach alles zusammengemischt und Ja, bei Kaiserschmarrn-Drama geht es darum, es ist überraschenderweise, bei Hubert und Stalle fängt alles um den Mord. Ja. Ich weiß nicht mal, was bei den anderen ist, aber ich glaube, immer. das steht Es so. geht immer darum. Immer? Ja. Okay. Wie bei Hubert und Staller fängt mit dem Mord an. Der Mord wird schon, Spoiler-Alarm, 15 Minuten vor Filmende aufgeklärt. Ja, Es ist irgendwie, das ist auch von sehr schnell, du weißt dann sehr schnell, wer ist der Mörder. Es ist keinerlei Spannung, wer der Mörder ist. dann streitet er sich mit seiner Alten. Ganz genau. Ja. Und zwar intensiv, Ja. weil das lustig ist. Ja. Gut, wir dürfen nichts sagen, wir machen Musik, die genau in diese Richtung geht. Nur mit mehr Saufen. Ja, und mit eine blöde Alte haben wir Nein, das sagen wir gar nicht. bin nicht der Mario Barth. Nein, das stimmt. Aber das ist schon was, wo man denkt, okay. Dann gibt es immer die Sauf-Szene, was eigentlich das Diesmal Lustigste wieder. ist. Ja, nein, diesmal war es sehr unangenehm. Okay, ich weiß man noch. sieht einfach an, ich weiß nicht, wie der Typ mit den Riesenbrühen heißt. Ja, der Flötzinger. Flötzinger, ja. Der Flötzinger ist dann wieder drin und hat sich gerade getrennt und dann kommt eine neue, sehr alte, nicht allzu ansehnliche Dame rein. Und dann saufen die und auf einmal haben sie halt ein Elvis-Kostüm und sie saufen und tanzen. Ah ja, stimmt, ich habe Schlimm. den Film gleich gesehen, ja. Schlimm, wirklich schlimm. Ich habe mir alle angeschaut, einfach weil ich mir gedacht habe, Alle? Ja, alle, ja. Also ich weiß nicht, ob ich die letzten gesehen habe, teilweise im Das Kino. sind 8 Filme, glaube ich. Ja, Wow. ja. Wow. Ja, so groß ist mein Patriotismus. Ja, weil ich mir gedacht habe, stark. so, wenn du da so die ganzen bayerischen Bands nicht anhören kannst, dann schaust du wenigstens die Filme an. Ja. Ja, da müssen wir auf jeden Fall mal was machen in der Ja. Richtung. Ich glaube, da eine Parodie oder selber was in die Richtung in Ich finde es halt so schade, dass Bayern immer so lange braucht, um mal was Neues zu machen. Also Ja. auch filmisch, also ja. Gut, naja, der Schuh des Manitou war was Nice. Ich liebe einen Schuh des Manitou Ja. dafür, dass er einfach in ganz Deutschland erfolgreich Ja. war. Es ist, also, aber gut, ist er mit Hubert und Staller auch so. Ja. Also, das ist das Faszinierende. Der Bulle von Tölz kennen auch echt viel. Ja. Ja. Ich meine, es gibt Leute, die kennen es nach Deutsch wegen am Bullen von Ja. Tölz. Also kommt der Bulle von Tölz, ja, nein, der kommt aus Garser, du Arschloch. Ja. Regt mich Er immer so arbeitet in Dates. auf. Ja, ja, der pendelt. Ja. Do your fucking research. Ja. Ja. Naja, okay. Ja. Fan der Woche ist für mich der Simon Garhammer. Mhm. Der Simon Garhammer hat mir nämlich geschrieben, er möchte sich Moin Meister. Ich will mich demnächst tätowieren lassen und irgendwas von euch soll das Motiv werden. Hast du irgendwelche Ideen? Und dann frage ich ihn, du, wichtigste Frage, wo soll es hin und wie groß? Und hast du schon andere Tattoos? Und der letzte Satz sagt mir, okay, der Ja. meint's ernst. Und zwar, ja, entweder an die Wadel oder am Unterarm, Größe ist ihm völlig egal. Und er hat schon ein Tattoo hat er schon, und zwar ein Kotz-Emoji am Buckel. Und dann sage ich, alles klar, Ja. das ist unser Mann. Ja. Hast du einen Secret-Tipp, irgendwas, was dir die Leute, also ich meine, nicht nur, kann ja alles Mögliche sein, Ja. besonders lokal, wollte mir eigentlich noch was vorbereiten. Irgendeine besondere Speise, es kann alles Mögliche sein. Habe in letzter Zeit was Gutes erlebt. Der Kid Rap hat einen guten Tipp für euch, Ja. und zwar ein B-52. Ja, stimmt. Kennt Ja. wahrscheinlich die meisten von euch, aber erklär, was du so toll findest am B-52, weil Dass er selbst man offen letztens macht. einen Man kann bestimmt notzünden. 10-sekündigen Vortrag Ja, halten man müssen. kann notzünden und dann lässt du ihn aus und dann ziehst du den Strohhalm weg. Dann wirst du absoffen. Das macht die richtig behindert. Also ich glaube, dass wenig sind, die so behindert machen wie B-52. Den ganzen Tag nur B-52 und Popfotzen saufen. Boah. Wie lange dauert das? 2 Stunden? Eine Stunde. Ja, also ich glaub, Eine Stunde. Ja. Eine Stunde, dann bin ich aber Ja. tot. Also ich glaube, mit dem Zeug kann ich mich Ja. umbringen. ja. Bin ich mir sehr sicher. Ja, das Schlimme beim B-52 in der Konstellation war auch, dass irgendwie immer so einer gerade nicht dabei war und dann immer wieder mit einem Bredel käme. Also du kriegst immer Bredel und dann immer wieder, hey, ich hab nur mehr einen kalt. Ja, und dann bist du wieder kurz dabei, dann ist einer beim Pissen, dann ist halt eine Runde nicht dabei und dann so, geil, wieder eine. Ja, Ja. B-52. Gleich zu schauen. Also, ich hab, glaube ich, an dem B-52 waren 50 Euro braucht oder so. Oh. Ja, davor kein Geld nicht, weil der Ding, der Felix hat es im Restaurant ausgelegt quasi, schnell für alle Zeit. Das ist nett. Ja, wir sind ja so spät Was zur hast du denn gegessen? Ich habe gar nicht gefragt. Pizza. Ah, ja, klar. ist eine Pizzeria, Wow, ja. Eine gute Pizzeria, oder? Ja, also ist okay. Ja. Nein, ist gut. Also ist gut, ich bin nur sehr anspruchsvoll, was Ja. das so geht. Nein, ich war die beste Pizza in Deutschland für mich wirklich fast die in dem einen Laden, wo wir
Schon zweimal, wo man schon Ja, dreimal, ja, weiß nicht mehr, was heißt. ja, da in der Nähe vom Tanzhaus treffen. Irre. Ja. Das ist echt nicht normal. Ja, das ist gut, ja. Ja, Pado nach wie vor. Was ich ab und zu auch gerne mag, jetzt fällt mir der Name nicht ein, hätte ich vorher überlegen müssen. Nein, Trap und Eidori nicht überessen. ja, ja. Naja, also. Es Ja, ist also wie jetzt ein folgt. B-52 ist irgendwie, ja, Jager, na, ich meine nicht Jagertee. Ja, jetzt ist soweit. Baileys. Ja, Baileys. Also unten ist, soweit ich weiß, ist ein Likör, Ja, dann kommt der Baileys und dann kommt der 80%iger Strohrum. ja. Warte, ich schau mal. Was schaust du, was für ein Likör da drin ist, oder? Nicht die genauen Dinge. Also ich glaube, unten ist kein richtiger Schnaps, sondern so ein 20%iger. Cocktail. Ja, freilich. Oh ja. Oh, das war geil. B52 Mass. Ja. B-52 oder kurz Beefy. Oh, cool, gefällt mir. Ja, stimmt. Strohrum, Kaffee-Likör Oh, und halt Irish Cream oder halt, ja, alles, was ich hasse. ja. Strohrum nimmt man zum Feierspucken, ja, nicht zum Saufen. Ja, Nein, es ist schlimm, mit eins der Schlüsse ist für mich noch schlimmer wie Tequila, weil Tequila ist halt nur ein Ding und da mag ich nur den Geschmack nicht, aber bei diesem Likör, also beim Baileys oder was das ist, da okay. Boah. Aber das ist ja gar nicht mehr so fest dann, durch den ganzen anderen Zeug. Das Okay. ist, ich weiß nicht, irgendwas. Ich glaube, es liegt daran, dass ich mal, das war glaube ich einer der ersten Alkohole, die ich jemals getrunken habe. Und zwar habe ich die im Schubladen gefunden. Ja, Und da war ich vielleicht 12 er oder war so. schon steif quasi. Nein, oder? nein, der Ja. war top. Okay. Der war super. Ja. Der war klasse an sich. Aber ich hab gemeint, es schmeckt so wie Bananensaft oder Ah, irgendwie ja. noch. Schaut ja aus wie so ein Kuchendorg. Ja. Und dann habe ich gedacht, der schmeckt jetzt richtig geil. Dann habe ich den getrunken, ich weiß nicht warum. Ja, Ich glaube, weil jemand gesagt hat, den darf ich nicht trinken. ja, Und der hat so widerlich geschmeckt und vielleicht liegt es daran. ja, kann's sein, ja. Was steht die Woche noch an? Nix. Musikvideo drin? Musikvideo drehen, ja, morgen von der Anja Bavaria und von Matti Valentino. Nein, ich darf gerne noch Werbung machen, aber es spielt keine Rolle, weil wenn sie das Herz ist schon längst Ja. Musik, weil da schauen wir mal, was rauskommt. Stimmt, Der Tom Show hat einen Ja, Auftritt mit den Gletschergeister schauen wir wahrscheinlich hier, ja. am 11.01. Also gestern war der. Gestern, oder? Sorry, ich hoffe, ihr wart alle da. Ja, Party Was ein hard. 10 Eintritt, kennst nichts verkehrt mag, kann man mal eine Story hochladen. Ja, gehabt, ja. Ja. Passt. Dann sage ich vielen Dank und die letzten Worte hat wie immer der wunderbare Harry. Ja, Jetzt sind wir nochmal ganz kurz zurück, wir haben Ja. mal eine der wichtigsten Neuigkeiten ja. fast vergessen. Dieser junge Mann Hat hier, am Donnerstag einen Song rausgebracht. lösch Checkten aus. meine Nummer. Ja. Äh, So heißt kommt- der Song, das war jetzt kein. Nein, nicht unsere Aufforderung. Nummer löschen, bitte nicht. Nein. Die habe ich schon viel zu lang. Das ist mal was Ja. komplett anderes, aber hier, Rock'n'Roll, oder? Mach mal, Dance musst dazu, dass die Leute wissen das. Ja. So, Ja. jetzt aber, gell? Ja, ciao.